Top 10 Fußballerfrisuren. Hier seht ihr die lustigsten, originellsten und verrücktesten Frisuren in der Geschichte von Werder Bremen. Und das ist unsere Top 10. Wahrhaft eine haarige Angelegenheit. Auf dem 10. Platz einer, der seine Frisur nicht auf dem Kopf, sondern im Gesicht trägt. Schöner kann man einen Schnauzbart nicht trimmen, dichter kann ein Mustache nicht wachsen. Tom Selleck wird bei seinem Anblick neidisch. Mirko Votava und sein Schnorris in unserer Top 10 der Fußballerfrisuren. Platz 9 für die Matte von der Weser. Legendär sein wehendes Haar im Vollsprint. Thorsten Frings, wer das, Achtung, originelles Wortspiel, Haartrocker. Platz 8 unter den Top 10 Fußballerfrisuren der Werder-Geschichte. Allein schon für die Überzeugung und Dauer, die er diese Frisur trägt. Wolfgang Rolf rechts neben Thomas Schaaf. How it started, how it's going. Wolfgang Rolf mit Spoiler und Kotflügel. Und was einmal gut sitzt, das ändert man auch nicht einfach so. In Bremen, we call it a Klassiker. Auf Platz 7. Ein Mann, der sich glücklicherweise auch frisurentechnisch weiterentwickelt hat. Im Werder-Internat standen modische Frisuren wohl nicht auf dem Stundenplan. Aber auch mit seinem Scheitel wurde Aaron Hunt Werders jüngster Torschütze der Bundesliga-Geschichte. Platz 6 für Carlos Alberto Werders neuen Brasilianer. Leider blieb seine Rasterpracht der einzige echte Hingucker in der Werder-Zeit. Schade. Platz 5 für den One and Only Foco Hila Oliba. Unfassbar, wie stilecht kann man das tragen? Die Frisur gewordene Hommage an die 80er Jahre. Rudi Völler trägt sie bis heute. Wie kein zweiter. Mit diesem Kunstwerk der Barbierkunst köpfte sich Rudi bis zum Torschützenkönig und schließlich sogar zum Weltmeister. Kannst du nicht lernen. Platz 4 für unseren Marco Arnautovic. Was er am Ball konnte, konnte er auch auf dem Kopf. Ein Freigeist, einer, der wo was ausprobiert, die Grenzen des Machbaren immer wieder auslotet. Andere hätten sich bei dieser Frisur verhoben. Arnautovic kann es tragen. Und damit sind wir auch schon auf dem Treppchen angekommen. Und da wird es jetzt ganz haarig. Ihr wisst schon. Ich glaube, er würde schon ein bisschen aussehen wie ich. Platz 3. Claudio Pizarro. Dieser Mann kann wirklich alles tragen. Kurz, lang, locken, glatt. Doch was er da getan hat, das muss er selbst erklären. Ich wollte eigentlich ein bisschen Silber so. Das war die Idee. Und ich hatte wirklich keine Zeit. Claudio Pizarro, der Weiße, zu Recht auf Platz 3. Es kommt noch mehr? Ja, tatsächlich. Zwei Plätze haben wir noch. Platz 2 in unserer Liste hatte das Zeug zur Legendenfriese. Dieser Schopf wollte nicht enden. Die Powerlocke aus den Niederlanden, Tahith Chong, vereinte mit seinem Schopf Coolness und Style wie kaum ein anderer. Egal ob offen oder im Zopf. Dieser Schopf hinterließ Eindruck. Platz 1 kann nur für eine richtige Nummer 1 sein. Richtig, Tim Wiese. Du hast die Haare schön. Wenn der Gegner dir so ein Kompliment machen muss, dann weißt du, du hast es geschafft. Aalglatt nach hinten gezogen, jede Menge Gel drin, schwarz gefärbt, unverwechselbar. Tim Wiese machte seine Frisur zum Markenzeichen und wurde zur Ikone im Werder-Tor. Daher einzig und allein auf Platz 1 in den Top 10 Fußballerfrisuren der Werder-Geschichte. Tim Wiese, a.k.a. The Machine. Das war die 10. Schönes Frisur bei SV Werder Bremen. Wenn willst du etwas mehr sehen, abonniere auf unseren Kanal.